Die Himmel erzählen die Herrlichkeit Gottes. Das Klammermend bündet das Werk seiner Himmel. Ein Tag sagt es dem anderen, eine Nacht tut es der anderen Hund. Ohne Rede, ohne Worte, ihr gehört Leidmirsten. Doch ihre Brutschung geht in die ganze Welt hinaus. Ihre Hunde und Wissen sind in der Erde. Alleluia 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 Vielen Dank.